Ich spiele das Instrumentenquiz. Ich bin José. Rate mal, welches Instrument er spielt. Los geht's! Das Instrument ist lang. Es ist schön rot. Schau mal genau hin. Es hat eine große Klappe. Es hat einen Stiefel. Es kann zaubern. Na, weißt du's schon? José spielt Fagott. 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 Das ist eine Ruhe-Bletta.